See sind wir heute ausnahmsweise mit dem Auto unterwegs, stimmt's? Genau. Und zwar, weil wir eingeladen sind ins Studio zu WDR in die Mondstraße. Genau, und da gehen wir heute zur Lokalzeit und erzählen ein bisschen was über den neuesten Abschnitt von unserer Reise, nämlich über Afrika. Und ihr könnt mitkommen. Die WDR-Lokalzeit gibt es übrigens schon seit 1984 und seitdem wird sie auch fürs Münsterland hier aus der Mondstraße gesendet. Jeden Abend unter der Woche um 19:30 Uhr. Sieht ziemlich unspektakulär aus eigentlich, aber da oben wird das dann später alles live rausgeschickt. Oh, oh, oh. So lange man wartet, guckt man natürlich WDR. Und dann muss man aber noch vorher in die Maske. Und das galt natürlich nicht nur für mich, sondern auch für Manu. Aber ganz ehrlich, so ein bisschen gepudert zu werden, ist ja auch was Schönes. Und abgesehen davon sieht man den Angstschweiß dann später auch nicht, den so ein Live-Interview im Fernsehen durchaus hervorrufen kann. Das hier ist kein normaler Mülleimer, er ist für Hundehalter, die ihre Tiere auf dieser Wiese in Grevenreckenfeld ihr Geschäft verrichten lassen. Dadurch soll es hier sauberer werden. Guten Abend ins Münsterland, schön, dass Sie dabei sind. Ja, das ist eine Aktion, die eigentlich ganz gut angenommen wird. Es gibt durch den Hundekot-Mülleimer inzwischen deutlich weniger Haufen auf der Wiese. Aber die Entleerung, die sorgt jetzt für Streit. Das will halt keiner machen, ist ja auch nicht so richtig appetitlich. Was raus muss, muss raus. Und das galt auch für uns. Raus aus den gemütlichen Wartestühlen und rein ins Bild der Live-Kamera. Aber vorher wurde noch ein kurzer Videobeitrag über unsere Reise gezeigt. Das ist mal ein Abenteuer mit dem Fahrrad auf Weltreise. Genau das machen Magda Meyerhofer und Manu Winkler aus Münster seit gut 1,5 Jahren. Hier geht es gerade durch Uganda. Inzwischen hat das Paar richtig viel erlebt und ich bin super gespannt, was die zwei zu erzählen haben. Sie sind nämlich im Moment auf Heimaturlaub, um mal wieder die Oma zu besuchen und auf die Hochzeit von Freunden zu gehen. Und ich freue mich total, dass Sie sich die Zeit nehmen, denn gleich sind Sie live bei mir im Studio. Vorher schauen wir uns aber noch an, wo die beiden so zuletzt waren. Nachdem sie Europa und den Nahen Osten durchfahren haben, ging es für Manu und Magda im Februar auf den nächsten Kontinent, nach Afrika. Über 10.000 Kilometer auf dem Tacho und in den Beinen, ihr Hab und Gut in 4 Fahrradtaschen verpackt, bei ihr zu Hause, auch in Afrika, noch immer das Fahrrad und ihr Zelt. So, wir haben einen wunderbaren Zeltspot gegattet im Restaurant von einem Hotel. Und Magda macht unser eigenes Essen. Jackfruit. So eine abgefahrene Frucht. Sie fühlt sich an wie ein Igel. Und sie ist so ein bisschen weich. Und jetzt muss man hier die einzelnen wirklichen Früchte vom komischen, kaugummiartig klebenden Fruchtfleisch trennen. Die schmeckt wie Ananas. 6 Länder in Afrika haben die beiden in diesem Jahr durchfahren, unter anderem Tansania, Sambia und Botswana. Und dabei viel erlebt. Wilde Tiere gesehen, die Victoria-Fälle besucht und lokale Besonderheiten kennengelernt. So sieht eine afrikanische Abfahrt aus. In Uganda waren die beiden fast ununterbrochen von Kindern umringt, an die sie immer noch Buntstifte verschenken. Auch ihr Schulprojekt läuft noch. In jedem Land berichten Manu und Magda nämlich Schülern von ihrer Weltreise. Und die war in den vergangenen 1,5 Jahren nicht immer nur schön. Krankheiten oder schlechtes Wetter haben auch mal für miese Laune gesorgt. Heute Nacht war es so kalt, dass ich jetzt bis auf ein T-Shirt und eine Trainingsjacke alle meine Oberteile übereinander angezogen habe. Nach 4 Monaten in Afrika und über 5.000 zurückgelegten Kilometern dort hatten die beiden dann aber doch Heimweh nach Europa und ein bisschen Komfort. Deswegen waren sie zuletzt auf den Kanaren, Ausspannen und Kitesurfen. Und sie haben neue Pläne gemacht. So viel können wir schon verraten, es geht aufs Wasser. Ja, und jetzt sind Sie bei mir. Und ich will natürlich direkt wissen, was sind das für neue Pläne auf dem Wasser?
Ja, also wir treffen den Steffen und das ist ein Segler aus Hamburg. Der ist so ungefähr so lange mit dem Segelboot unterwegs wie wir mit dem Fahrrad. Okay. Und der nimmt uns mit. Und wie ist es dazu gekommen? Also wie kommt man da zusammen und können Sie überhaupt segeln? Ja, da gibt es eine Website, die heißt Find a Crew und da kann man Mitsegelgelegenheiten finden und da hat sich der Steffen dann bereit erklärt, uns aufzunehmen, weil wir aber auch schon ein bisschen Segelerfahrung haben. Ich habe ja auch unter anderem für so kleine Sportkatamarane als Segellehrer gearbeitet. Ja, Segeln ist ja jetzt schon ein bisschen was anderes als Fahrradfahren. Keine Lust mehr auf Fahrradfahren? Ehrlich gesagt, nicht unbedingt. Also wir sind da jetzt auch schon lange unterwegs und es ist halt schon nervig, wenn du jeden Abend dein Zeug auspackst, jeden Morgen dein Zeug wieder einpackst und dann losfahren musst und alles tragen musst und du hast halt nicht so eine Art irgendwie Homebase, sondern einen Spot, wohin du immer zurückkommst, sondern du bist so halb auf der Flucht und ja, mit dem Segelboot hast du das nicht. Du hast da eine Küche, du hast da Betten, du hast da alles und du fährst mit deinem Haus durch die Gegend. Das ist natürlich schon cool. Ist es das auch, was man so am meisten vermisst, wenn man so unterwegs ist, weg von zu Hause mit dem Rad oder was ist das? Ja, das Zuhause ist auf Platz 1, die Familie, die Freunde. Darum sind wir jetzt ja auch hier. Aber auf Platz 2 würde ich sagen, ist die Dusche, ne? Ja, oder Vollkornbrot. Duschen ist schon ganz schön und das deutsche Brot finde ich auch immer am besten. Ja, das fehlt. Jetzt sind das wahnsinnig tolle Bilder. Man fährt da mit dem Rad lang, im Hintergrund ist eine Giraffe, das ist ja der Wahnsinn. Was sind so die schönsten Erlebnisse gewesen bisher? Ja, das war schon vor allem die Natur, die Tiere, aber auch vor allem die Gastfreundschaft von den Menschen. Denn umso weiter wir nach Osten oder nach Süden gefahren sind. In Afrika jetzt oder über welche Region sprechen wir oder allgemein? Ja, eigentlich ganz allgemein. Der Nahe Osten war aber schon am stärksten so von der Gastfreundschaft her. Das war unglaublich. Das war richtig cool. Was sind so Punkte, wo man denkt, oh, ich habe jetzt wirklich eigentlich gerade keine Lust mehr? Ja, man hat es gesehen in dem Beitrag auch, ne? Wenn es so schüttet aus Kübeln und du sollst mit dem Fahrrad da durchfahren, ist das natürlich nicht ganz so toll. Aber die junge Frau, die dann da aus dem Haus kam, die hat uns noch eine Cola geschenkt zum Beispiel. Ja. Also die Leute sind so herzlich und nett unterwegs. Dann geht es einem gleich wieder ein bisschen besser. Ja, das macht es erträglich. Ich stelle mir das schon vor, das ist natürlich toll. Es verbindet wahrscheinlich auch so eine super Reise zu machen. Aber ich kenne das auch, wenn ich ein bisschen rumreise. Das sind manchmal schon sehr anstrengende Situationen, so Grenzsituationen. Haben Sie sich immer super verstanden oder knallt es dann auch mal? Ja klar, wenn man wie wir aus einer Fernbeziehung kommt und dann auf einmal 24 Stunden am Tag zusammen ist, im wahrsten Sinne des Wortes, dann kann es auch schon mal kriseln ein bisschen. Ja, wir sehen uns halt immer, ne? Außer wenn jetzt einer gerade mal irgendwie ins Gebüsch geht zum Pinkeln, sind wir halt wirklich die ganze Zeit zusammen. Und da muss man sich dann was ausdenken, dass das irgendwie machbar ist. Zum Beispiel ist meine Cousine einmal gekommen und eingesprungen für 3 Wochen, sodass wir ein bisschen Pause von uns gegenseitig noch hatten. Wie intensiv ist denn so die Vorbereitung? Das sind ja unterschiedlichste Länder mit unterschiedlichsten Einreisebestimmungen und so weiter. Ja, unser Plan ist mittlerweile, keinen Plan zu machen, weil es immer alles anders kommt, als man denkt. Und dann hat man sich im Prinzip, wenn man zu viel geplant hat, Möglichkeiten wieder verschlossen, die sich da eröffnet haben. Und deswegen planen wir nicht so viel im Voraus, aber wir sind immer in Kontakt mit anderen Fahrradfahrern über so Cyclist-Communities und da kann man alle Fragen, die man wissen will und jeder hat eine Antwort darauf. Und irgendwie am Ende klappt es immer, ne? Ganz herzlichen Dank, immer. dass Sie hier da waren, super spannend, vielen Dank. Ja, sehr gerne. Und wir machen weiter mit unseren Tipps und Terminen. Und nach denen war die Sendung dann auch schon wieder vorbei. Du kannst auch ein Foto im Studio machen, wenn du willst. Nein, da waren wir jetzt schon lang genug. Das ist so crazy mit diesen ganzen 50 Millionen Bildschirmen, die ihr habt. Oh, mal was da drauf, ein Bild drauf machen, ne? Oh, Sonnenblumen. Cool. Ja, danke, ne? Ciao. Ciao. Tschüss. Tschüss. Ja, das ist schon aufregend. Sehr aufregend. Und darum haben wir uns jetzt eine Pizza verdient. Tschüssi. 2 Pizzen zum Preis von einer. Schmeckt's? Sehr lecker, sehr scharf.